Hallo, in diesem Video eine Möglichkeit, wie Sie Ihren E-Mail-Server testen können oder aber eben ein Weg, eine E-Mail zu versenden, ohne ein eigenes E-Mail-Programm zu benötigen. Sie werden das hier wahrscheinlich nicht wirklich brauchen, aber es zeigt sehr schön die Grundlagen, auf denen das E-Mail-System basiert. Wenn Sie eine E-Mail versenden, brauchen Sie einen sogenannten SMTP-Server, der die Mail für Sie quasi verschickt. Der SMTP-Server ist dabei Ihr Postbote. Das dürfte wahrscheinlich Ihr Provider sein oder zum Beispiel Google Mail, geht natürlich auch. Und wenn Sie eine Mail bekommen, dann hat ebenfalls irgendjemand über seinen SMTP-Server eine E-Mail an Ihren SMTP-Server geschickt. Die E-Mails dieser Welt werden alle via SMTP verschickt. Das steht für Simple Mail Transfer Protocol. POP3 oder IMAP, haben wir in anderen Videos schon gezeigt, ist lediglich die Methode, wie Sie von Ihrem Windows oder Ubuntu aus an diese E-Mails drankommen. Das heißt, das Abholen der E-Mails vom Mail-Server. Wenn wir aber selbst einen SMTP-Server haben und wir haben eventuell ein Konfigurationsproblem, dann nutzt es uns nicht so viel, dass wir irgendeine nichtssagende Fehlermeldung zum Beispiel vom Thunderbird bekommen. Wir können die Mails nicht abrufen, aber der Thunderbird sagt uns nicht, woran es denn gelegen hat. Da wäre es besser, wenn der Mail-Server mit uns direkt sprechen würde. Kurz gesagt, das ist natürlich nicht die einzige Möglichkeit, wie man Konfigurationsfehler finden kann. Logdaten sind natürlich auch eine gute Gelegenheit. Also stellt sich die Frage, kann der SMTP-Server mit uns sprechen? Ja, kann er, wenn wir denn seine Sprache sprechen, und das ist nicht besonders schwer. Wie schon gesagt, Simple Mail Transfer Protocol heißt, dass die Befehle recht einfach gehalten sind. Und wir können das Ganze mit jedem Telnet-Client emulieren. SMTP kommuniziert normalerweise über den Port 25 und wenn wir auf den zugreifen, dann können wir uns mit dem Server ganz normal unterhalten, so wie es auch andere SMTP-Server mit unserem Server machen würden. Wir können das erreichen, wie gerade schon gesagt, über Telnet und so ziemlich jedes Windows und auch Ubuntu bringt einen eigenen Telnet-Client mit. Manchmal muss er allerdings noch aktiviert werden. Wie das genau zum Beispiel unter Windows 7 geht, zeigen wir in einem anderen Video. PuTTY wäre eine andere Möglichkeit, haben wir ebenfalls schon in einem anderen Video vorgestellt. So, ich habe jetzt hier den Windows 7 eigenen Telnet-Klienten installiert und soweit wird er einfach aufgerufen über eine Eingabeaufforderung mit dem Befehl Telnet. So, als nächstes den SMTP-Server, auf den wir zugreifen wollen, und da werde ich das jetzt hier einfach mal beispielhaft an dem SMTP-Server von mail.sempervideo.de machen. Und wie gesagt, Port 25 ist der Port, auf den zugegriffen werden soll. Schicken wir den Befehl also ab und wir bekommen als Antwort den Wert 220 sowie den Namen des SMTP-Servers, in diesem Fall Ubuntu Postfix. Am Anfang, oder so vorgeschrieben, im SMTP-Protokoll soll eine Begrüßung erfolgen. Insoweit wir schreiben Hello und dann mail.sempervideo.de, quasi nochmal der Hostname, und wir bekommen ein 250 Ubuntu. Er antwortet quasi nochmal mit seinem Namen, den hatten wir ja hier auch schon mal. Machen wir weiter im Protokoll. Zuerst, von wem ist die Mail? Und der Befehl, es muss nicht unbedingt groß geschrieben werden, so wie ich das hier mache. Es kann natürlich auch klein geschrieben werden, aber der Befehl dafür ist mail from. Doppelpunkt. Und jetzt wäre es eigentlich sinnvoll, dass man einen fremden Namen angibt, um zu sehen, ob dieser Mail-Server auch E-Mails von komplett Fremden annimmt. Es wäre ja theoretisch möglich, dass er sagt, nein, nein, ich kenne dich nicht, ich nehme dich nicht an. So, insoweit würde ich jetzt einfach mal angela@merkel.de hier eintragen. Schicken wir das Ganze ab. Okay, wir bekommen als Antwort wieder 250, okay. Als nächstes natürlich, wo soll die Mail hin oder zu wem soll sie geschickt werden? Recipient to, RCPT, to, und jetzt werde ich zuerst mal einen Fehler einbauen, sv2@sempervideo.de, aber ich werde jetzt hier die E-Mail-Adresse nicht mehr ordentlich abschließen. Schauen wir mal, wie der Mail-Server dran reagiert. Und jetzt bekommen wir zum Beispiel den Hinweis hier, falsche Empfängeradresse. Der Syntax ist falsch, das funktioniert so nicht. Insoweit das Ganze nochmal. rcpt to sv2@sempervideo.de. Jetzt schließe ich das ordentlich ab und jetzt bekommen wir nämlich wieder ein 250 OK.
Machen wir also weiter mit unserer E-Mail. Der nächste Teil wird eingeleitet mit Data. Und jetzt bekommen wir als Antwort, okay, schick uns die Daten und beende die Daten am Ende mit einer neuen Zeile. Das ist Carriage Return Line Feed. Das steht hier dieses CR und LF. Punkt und dann nochmal eine neue Zeile. Wenn das kommt, wird hier der Empfang der E-Mail automatisch beendet. Beginnen wir die E-Mail also mit dem Betreff. Subject Doppelpunkt Hallo Welt. Und danach, dies ist nur ein Demo-Text. Jetzt mein Punkt und eine neue Zeile und jetzt steht hier schon wieder, okay, das Ganze ist quasi in den Zwischenspeicher geschoben worden und hier oben bekomme ich schon gerade die Mitteilung, dass eine Mail in dem Account sv2@sempervideo.de angekommen ist. Um die ganze Geschichte dann abzuschließen, müssen wir uns natürlich wieder verabschieden über den Befehl quit. Und jetzt Verbindung zum Host verloren. Wir sind wieder in unserer Eingabeaufforderung. Das ist also eine einfache Möglichkeit, es zu testen. Wobei, wenn das Ganze so durchläuft, dann ist wahrscheinlich nicht wirklich ein Konfigurationsfehler vorhanden. Über die gleiche Methode kann man natürlich auch feststellen, ob der Server ein sogenanntes Open Relay ist. Ein SMTP-Server darf nur E-Mails versenden von Personen, die er kennt, die sich quasi per Login und Passwort authentifiziert haben. Das habe ich jetzt gerade nicht gemacht. Oder halt E-Mails annehmen von Personen, für die er Accounts hat, also für den eigenen Rechner E-Mails annehmen. Wenn Sie Sempervideo schon länger schauen, dann werden Sie wissen, dass Angela Merkel nicht zum Team gehört. Insoweit ist die Absendeanschrift jetzt hier gerade falsch gewesen. Aber der Empfänger, den gibt's natürlich jetzt hier wirklich und insoweit ist es auch korrekt gewesen, dass der Mail-Server das Ganze angenommen hat. Es ist ja eine E-Mail für uns gewesen. Open Relay werden also die Server genannt, die E-Mails von Fremden annehmen und auch an fremde Personen weiterleiten. Solche Server werden natürlich nur zu gerne als Spam-Schleudern benutzt, da sie ja nun wirklich alles annehmen. Das zu testen ist allerdings ziemlich einfach. Dazu nochmal ganz kurz Telnet aufgerufen. Erstmal Verbindung herstellen. mail.sempervideo.de Mail vom Doppelpunkt angela.merkel@bundestag.de ist okay. Und jetzt, das darf natürlich jetzt nicht funktionieren. Recipient to Doppelpunkt. Wen nehmen wir da? info@cdu.de. Das gibt's bestimmt. info@cdu.de. Und jetzt steht hier info@cdu.de Relay Access Denied. Und damit ist klar, die Mail wird nicht angenommen. Der Server ist keine Spam-Schleuder. Und wenn Sie einen E-Mail-Server finden, der jetzt hier noch mit OK antwortet, dann hat der ein Problem. Und für diejenigen, die das Ganze hier nachspielen wollen, wie gesagt, das funktioniert jetzt hier nicht nur, weil das unser Mail-Server ist, sondern das funktioniert auch, wenn Sie auf die gleiche Methode auf genau diesen Mail-Server zugreifen oder auf jeden anderen, der halt die Kommunikation über Port 25 erlaubt. Okay.